Mir spielen euch jetzt den Titelsong von unserem damaligen Programm. Ja, ja, das Lied is schlecht. Ja, das Lied hat tatsächlich so geheißen. Und das war auch schlecht. Ja, das hat seine ganz eigene Bewandtnis gehabt. Wir haben damals grad an unserem, wir haben versucht, dass wir ein drittes Programm schreiben. Gell, und da waren wir so anspruchsvoll, da war uns nix mehr gut genug. Alles, was uns eingefallen ist, jede Idee ist sofort im Papierkorb gelandet. Und wir haben einfach nix mehr zusammengebracht, bis ich dann gesagt hab, so, jetzt schreib ich einmal extra ein ganz ein schlechtes Lied. Gell, das war dann ein Befreiungsschlag. Das, danke. Bitte schön. Das Lied ist halt dann so schlecht ausgefallen, gell, dass wir zum Ausgleich einen Wahnsinnsaufwand betreiben haben müssen. Sie sehen eh, was jetzt da alles da daherkommt, gell. Aber es hat sich fei schon rentiert, weil dadurch, dass das Lied so schlecht war, sind ja die anderen Sachen vergleichsweise dann wieder ganz gut rausgekommen. Gell? So. Jetzt. Was hast du denn? Das brauch ich nicht. Doch, das brauchst du schon. Nein, das brauch ich nicht. Nein, das braucht er schon. Ja, hast du gehört? Brauchst du schon. Da hat ja sie früher sogar, also in der Plastiktüte hat sie so Holzkugeln drin gehabt, mit denen hat sie dann wieder oben drauf gedroschen. Das hab ich überhaupt nicht mögen. Da sind jetzt Gott sei Dank nur noch so leichte Styroporkugeln drin. Na, die hab ich wieder austauscht. Hast du wieder Holzkugeln? Ja, weil die da hinten wollen ja auch was hören, gell? Ihr wollt auch was hören. Hörst du, sie wollen auch was hören. Schieb's noch wieder auf die Leit. Du wolltest das Lied unbedingt spielen, jetzt musst du auch in den sauren Kelch reinbeißen. Apfel. Was? Man beißt in den sauren Apfel. Du wurscht, wo man reinbeißt. Das ist nicht wurscht. Der Kelch ist bitter. Ja, jetzt fangen wir an. Gell? Wir fangen jetzt an. Ja. Ja, ja, es ist schon recht. Jawohl, das Lied ist schlecht. Das Lied ist garantiert nicht so, wie's mancher haben möcht. Da haben Sie recht, das Lied ist schlecht. Ist nicht von Goethe oder Brecht. Es ist wirklich schlecht, da haben die Kritiker, die Hecht, vollkommen recht. La, la, la. Und irgendwo zieht's durch mein Gemüt. La, la, la. Und sogar ein blindes Lied. Ja, das ist ein schlechtes Lied. Das Lied, es ist nicht gut. Es ist ein alter Hut. Der Text ist windig und die Musik ist wo abgelurt. Es tut nicht gut, der alte Hut. Jawohl, Sie haben mit Recht ein Wort, was man Ihnen da zumut. Das Lied, es ist nicht gut, es ist nicht gut. La, la, la. Und irgendwo zieht's durch mein Gemüt. La, la, la. Und ein jeder, glaub ich, spürt, oh, das ist fei kein gutes Lied. Hat euch das gefallen? Dann musst du dich verbeugen, denen hat's gefallen.